Jetzt weiß ich nicht genau, inwiefern Ihnen Begriffe wie Stadtmitte, wie Laden, wie Beruf oder Waldlauf oder Erholung noch irgendwas sagen oder ob Sie nur noch auf City, Shopping Center, Job, Relaxing und Jogging ansprechen. Für den zweiten Fall, da brauche ich Ihnen den Titel meines Liedes nicht zu übersetzen, dann verstehen Sie das auch so, aber wenn Sie ähnlich wie ich Schwierigkeiten mit der englischen Sprache haben, dann möchte ich das lieber doch noch tun. Das Lied heißt Poor Old Germany, was so viel heißt wie armes altes Deutschland. Eigentlich sollte es heißen armes altes Deutsch, weil es mir in erster Linie um die Sprache geht. Aber das habe ich nicht so gut hingekriegt, weil ich habe das mit dem Lexikon übersetzt und dann ist eben Germany draus geworden. Aber es sollte ein letzter verzweifelter Versuch zur Rettung unserer Sprache sein, oder wie gesagt. Auf den Müll, ihr Bücher, die ihr lang schon nicht mehr up to date. Dick und deutsch im Bücherschrank hier, zwischen meinen Paperbacks steht. Deine Räuber sind längst Killer, Wilhelm Tell greift zur MP. Sorry for you, Freddy Schiller, sorry poor old Germany. Auch der Götz hat nachgelassen, wenn der heute flucht und schwört, bringt es nur noch zu nem blassen, ordinären Four-Letter-Word. Werte, es häuft seine Nöte, Faust sitzt in der Psychiatrie. Sorry for you, Johnny Goethe, sorry poor old Germany. Man könntest du die Urenkel des Ribbeck auf Ribbeck im Havelland sehen. Da öffnen sich dir die Senkel, mein lieber Theo Fontaine. Ribbecks Birnbaum ist längst Asche und der gutmütige einstige Kinderfreund füllt als Dealer sich die Tasche. Komm hier, Baby, willst ein Joint? Weiß nicht, was soll es bedeuten, deine Worte sterben aus, sind nicht mehr in bei den Leuten, jetzt spricht alles wie die Mickey Maus. Lorelei rettet alleine Hausprä-Werbung im TV. Sorry for you, Henry Heine, sorry poor old Germany. Schade für uns, wie ich meine, dear old Germany.